Willkommen auf dem Imhof. Das ist der Papi. Das ist die Mami. Wir sind Lilly und Luisa. Das ist die Clara. Hallo! Gerade geht der Tag auf dem Imhof zu Ende. Lilly und Luisa liegen schon im Bett. Doch sie können beide nicht einschlafen. Irgendetwas ist komisch. Da sind diese merkwürdigen Geräusche. Hast du das gehört? Da ist was Komisches. Ich kann nicht einschlafen. Mama! Was ist denn los, ihr beiden? Warum schlaft ihr denn nicht? Da ist was Komisches. Ich höre nichts. Das habt ihr euch bestimmt nur eingebildet. Wir haben was Komisches gehört. Nein, da ist nichts. Ihr müsst keine Angst haben. So, und jetzt schlaft mal schön. Lilly und Luisa sind sich sicher, dass sie etwas Komisches gehört haben. Aber jetzt ist es weg. Und weil die beiden so müde sind, schlafen sie sofort ein. Guten Morgen, ihr beiden. Wie habt ihr geschlafen? Nicht gut. Da war ein Geräusch. Was denn für ein Geräusch? Die beiden erzählen ihrer Cousine Clara, was sie letzten Abend gehört haben. Und Clara schlägt ihnen vor, einfach den ganzen Imhof abzusuchen. Dann werden wir ja sehen, was dieses komische Geräusch gemacht hat. Da war es wieder. Jetzt habe ich es auch gehört. Das kam von da hinten. Da war es wieder. Das ist drin. Ich mach den Wagen mal auf. Das ist ein Schwein. Das ist ein Babyschwein. Wo kommt das denn her? Auf dem Imhof gibt es doch gar keine Schweine. Was ist denn hier los? Das ist ein Babyschwein. Das war in dem Wagen. Und Lilly und Luisa haben es gestern schon grunzen gehört. Oh je, das ist bestimmt ein Ferkel von Bauer Bode. Ich war ja gestern dort, um Heu für die Pferde zu holen. Da muss es sich irgendwie in den Anhänger geschlichen haben. Ich bringe es schnell zurück. Wollt ihr mitkommen? Ja. Super, wir fahren auf den Bauernhof. Hallo Frank. Hallo Peter. Na, brauchst du noch mehr Heu? Nee, aber schau mal, ich habe da etwas, das dir gehört. Schau mal, ein Schwein. Das hatte sich in Onkel Peters Anhänger versteckt. Da warst du also, du kleiner Frechdachs. Wir haben dich schon vermisst. Haben wir dich bei irgendwas gestört? Gar nicht. Ich mache nur gerade Musik. Wollt ihr mitmachen? Ja. Super. Na dann kommt. Wir singen ein Lied über die Tiere hier bei uns auf dem Bauernhof. Ich tue einfach so, als wäre ich das Tier. Und ihr macht mit bei den Geräuschen. Okay? Ja. Kleiner Test. Wie macht der Hund? Wow. Genau. Los geht's. Ich bin ein kleiner Hund, wow, wow, wow. Ich bell auch mal ganz laut, wow, wow, wow. Ich bell auch mal ganz leise, wow, wow, wow. Ich hab auch mal ne Meise, Ich bin ne kleine Katze, miau, miau, miau. Ich miau auch mal ganz laut. Miau, miau, miau. Ich miau auch mal ganz leise. Miau, miau, miau. Ich hab auch mal ne Meise. Ich bin ne kleine Kuh. Mu, mu, mu. Ich mu auch mal ganz laut. Mu, mu, mu. Ich mu auch mal ganz leise. Mu, mu, mu. Ich hab auch mal ne Meise. Mu. Ich bin ein kleines Schwein. Ich grunz auch mal ganz laut. Ich grunz auch mal ganz leise. Ich hab auch mal ne Meise.
Das war schön. Na, kommt ihr drei. Wir müssen wieder los. Tschüss, Frank. Tschüss, ihr vier. Bis bald mal wieder. Papa Peter, Lilli, Luisa und Clara fahren wieder nach Hause. Dort wartet Mami schon mit dem Abendessen. Na, wo wart ihr denn? Auf den Bauernhof. Wir haben mit Bauer Bode gesungen und er hat uns alle Tiere gezeigt. Und wir haben das kleine Ferkel zurückgebracht, das sich im Anhänger versteckt hatte. Da habt ihr ja wieder einiges erlebt. Jetzt kommt mal schnell rein, wascht euch die Hände und dann gibt es Abendessen. Nach dem Abendessen gehen Lilli und Luisa auch schon bald ins Bett. So, gute Nacht, ihr beiden. Da war schon wieder eine Reus. Oh nein. Oh nein, Nicht schon wieder. Wir hoffen, euch hat diese Geschichte gefallen. Wenn ja, könnt ihr euch schon bald auf eine neue Folge freuen. Und wir freuen uns, wenn ihr uns abonniert. Tschüss.